fortan beginnt das Erlebnis. Wenn wir uns zusammen drehen, es gibt mehr zu sehen, als man je sehen kann. Mehr zu tun, so viel mehr zu verstehen. Das Leben hier ist ein Wunder. Alles neu, alles endlos dabei. Die Sonne zieht leis durch den goldenen Kreis, wird groß und klein in die Ewigkeit. Und in der Die Welt ist so ungerecht, nicht wahr? Zu mir auch. Denn ich werde niemals König sein. Und du wirst die Sonne nie wieder aufgehen sehen. Adieu. Hat deine Mutter dir nicht beigebracht, dass man mit dem Essen nicht spielt? Was willst du hier? Ich soll ankündigen, dass König Mufasa auf dem Weg hierher ist. Also hoffentlich kannst du erklären, wieso du die Zeremonie heute Morgen verpasst hast. Schämlich, Sasu, jetzt hast du mir das Mittagessen verdorben. Ha. Der König wird dir bestimmt etliches mehr verderben. Er tobt wie ein verschnupftes Nashorn. Ich zittere schon vor Angst. Nein, Scar, sieh mich bitte nicht so an. Scar! Spuck ihn aus. Perfektes Timing, Majestät. Siehe da, mein großer Bruder geruht sich herabzulassen und sich unter das Fußvolk zu mischen. Sarabi und ich haben dich übrigens bei der Zeremonie vermisst. War das etwa heute? Oh, wie ungehobelt von mir. Das muss mir glatt entfallen sein. Nun tja, dir entfällt einiges in letzter Zeit. Als Bruder des Königs hattest du eigentlich in der ersten Reihe zu stehen. Eigentlich stand ich an erster Stelle, bis die kleine Nervensäge geboren wurde. Diese Nervensäge ist mein Sohn und dein zukünftiger König. Oh, ich muss meinen Hofknicks üben. Wage es ja nicht, mir den Rücken zu kehren. Oh, nicht doch, Mufasa. Pass lieber auf, dass du mir nicht den Rücken kehrst. Soll das eine Drohung sein? Bruder, ich bitte dich. Nicht weil im Traum könnte ich dich herausfordern. Wie schade. Warum nicht? Bei der Verteilung der Intelligenz habe ich den Löwenanteil erhalten. Aber wenn es um rohe Gewalt geht, fürchte ich, dass ich mit den falschen Genen bestückt wurde. Ach, ein schwarzes Schaf gibt's in jeder Familie Hoheit. Und in meiner sogar zwei. Mit ihnen wird jedes besondere Ereignis zum Fiasko. Was soll ich nur mit ihm anfangen? Sie könnten ihn mal als Bettvorleger ausprobieren. Sasu. Eine gute Idee. Und wenn er mal staubig ist, könnten Sie ihn ordentlich ausklopfen. Simba.
Sonnenaufgang. Vor Sonnenaufgang ist es noch dein Sohn. Papa, komm schon, Papa. Du hast es mir versprochen. Schon gut, schon gut. Ich bin wach, ich bin wach. Ja. Sie ist ihr Anziehbar. Das ist unser Königreich. Alles, was das Licht berührt. Die Herrschaft eines Königs geht auf und unter wie die Sonne. Eines Tages, Simba, geht die Sonne meiner Herrschaft auch unter und geht mit dir als neuer König wieder auf. Dann gehört mir das alles? Ja, alles. Alles, was das Licht berührt. Und was ist mit dem schattigen Land dort drüben? Das liegt jenseits unserer Grenze. Du darfst nie dorthin, Simba. Aber ich dachte, ein König darf alles machen, was er will. Oh, es gehört mehr dazu, König zu sein, als nur seinen Willen durchzusetzen. Noch mehr? Simba. Alles, was du siehst, lebt in einem empfindlichen Gleichgewicht zusammen. Als König musst du ein Gespür dafür haben und alle Geschöpfe respektieren. Von der winzigen Ameise bis hin zur graziösen Antilope. Aber wir fressen die Antilopen doch. Sicher, Simba, aber lass mich erklären. Wenn wir sterben, werden unsere Körper zu Gras und die Antilopen fressen das Gras. Und somit sind wir alle eins im ewigen Kreis des Lebens. Guten Morgen, Hoheit. Guten Morgen, Sasu. Ich melde mich zum morgendlichen Rapport. Dann mal los. Nun, man munkelt, die Schnecken seien mal wieder völlig aus dem Häuschen. Tatsächlich. Und die Giraffen sind hoch. Was machst du, mein Junge? Nein, und die... Ich antworte. Lass dir von einem alten Profi zeigen, wie das geht. Die Insekten meinen, sie könnten aus einer Mücke einen Elefanten machen. Sasu, dreh dich bitte um. Ja, Hoheit, die Leoparden haben... Na, am Boden bleiben. Leoparden küsst man nicht. Ja, genau, na, am Boden bleiben. Ja, klar. Was geht hier vor? Eine Anpirschübung. Ach so, wie schön. Anpirschen. Anpirschen? Oh nein, Hoheit, das kann doch nicht Ihr Ernst sein. Mir bleibt doch gar nichts erspart. Und jetzt will ich keinen Ton hören. Was sagen Sie, Mufasa? Mufasa? Simba? Das war sehr gut. Sasu, ja. Exit, eine Meldung aus dem Untergrund. So, das nächste Mal. Hoheit, Hyänen im geweihten Land. Sasu, bring Simba nach Hause. Ich will aber mitkommen, Papa. Nein, Simba. Wie darf ich dahin, wo ich hin will? Och, mein kleiner Prinz, eines Tages bist du auch mal König. Dann darfst du diesen sabbernden, dreckigen, dummen Aasfressern von früh bis spät hinterherjagen. Herr Gisgar, weißt du was? Ich weiß, dass ich harte Spiele verabscheue. Ich werd mal König vom geweihten Land. Ui, toll. Mein Papa hat mir eben das ganze Königreich gezeigt. Und eines Tages herrsche ich über alles. Ja, vergib mir, wenn ich vor Freude nicht in die Luft springe. Ich hab's im Kreuz, weißt du. Hey, Onkel Scar, wenn ich König bin, was bist denn dann du? Der böse Onkel? Du bist so schräg. Schräg ist noch gar kein Ausdruck. So, dein Vater hat dir das ganze Königreich gezeigt. Jeden Winkel. Aber bestimmt nicht die nördliche Grenze und was sich hinter den Hügeln verbirgt. Nein, die nicht. Er hat's mir verboten. Und damit hat er vollkommen recht. Es ist viel zu gefährlich. Nur die mutigsten Löwen wagen sich dorthin. Ich bin auch mutig. Was ist so leid es mir tut, Simba, ich darf's dir nicht verraten. Warum nicht? Simba, Simba, ich will doch nur, dass dir nichts widerfährt. Du bist doch mein kleiner Lieblingsneffe. Tja, ja klar, ich bin ja auch dein einziger Neffe. Gerade deshalb sollte man dich mit Sanftmütchen anfassen. Auf einem Elefantenfriedhof hat ein junger Prinz nichts zu suchen. Ups. Ein Elefanten was? Cool. Oh nein, ich Plappermaul. Nun ja, früher oder später hättest du ihn sowieso gefunden. Du bist doch ein so cleveres Bürschchen. Oh, ich bin aber den gefallen. Versprich mir, dass du dich fernhältst von diesem schrecklichen Ort. Kein Problem. Das ist ein braver Junge. Los, geh jetzt ins Spiel. Und vergiss nicht, das bleibt unser kleines Geheimnis. Ich weiß nicht, einen ganz tollen Ort. Simba, du siehst doch, dass ich gleich bade. Und du bist jetzt auch dran. Mama! Mama, du versaust mir meine Mähne! Genug, ich bin jetzt sauber. Können wir endlich gehen? Wo geht's diesmal hin? Wenn's blöd ist, bleib ich lieber hier. Nein, es ist wirklich cool. Und wo soll sich dieser coole Ort befinden? Oh, so. Unten am Wasserloch. Am Wasserloch? Wieso ist auf einmal das Wasserloch so cool? Das zeige ich dir, wenn wir da sind. Oh. Mama, darf ich Simba begleiten? Was meinst du, Sarabi? Nun, bitte! Also von mir aus? Ja! Aber nur, wenn Sasu euch begleitet. Nein, doch nicht Sasu! Tempo, Tempo, je früher wir das Wasserloch erreichen, desto eher können wir wieder zurück. Wo gehen wir jetzt wirklich hin? Zu einem Elefantenfriedhof. Cool! Sasu, ist gut, aber wie werden wir diesen hässlichen Vogel los? Oh, was für ein hübsches Paar. Zwei kleine Blüten in der Savanne, die sich romantisch entfalten. Eure Eltern werden begeistert sein, da ihr sowieso so gut wie verlobt seid. Was? Verlobt. Füreinander bestimmt, einander versprochen. Meinst du? Eines Tages werdet ihr beide heiraten. Ich kann
kann sie nicht heiraten. Wir sind doch Freunde. Ja, sowas geht doch nicht. Nun, ich will euch den Spaß nicht verderben, meine kleinen Turteltäubchen, aber ihr habt keine Wahl. Es ist von Generation zu Generation Tradition. Naja, bin ich erstmal König, wird sie sofort abgeschafft. Nicht, solange ich bei dir bin. Dann bist du eben gefeuert. Hättest du wohl gern, aber nur der König hat das Recht dazu. Er ist aber der zukünftige König. Ja, also musst du tun, was ich dir sage. Ich muss noch gar nichts tun. Und wenn du dich weiter so benimmst, fürchte ich, dass aus dir ein besonders bedauerlicher König wird. Das sehe ich aber ganz anders. Nun als König wärst du noch recht kalt, die Haare fehlen dir. Die lange Mähne ist ein Wunsch, den ich mir noch erfüll. Bis dann trag ich die Nase hoch und übel mein Gebrüll. Zum Imponieren bist du viel zu klein. Oh, ich will jetzt gleich sein. Du hast nur einen langen Weg zu dir, kleiner Prinz, wenn du jetzt denkst. Nie und immer tu dies. Als ich das sagte, nie und immer tu das. Was ich meinte war, nimmer hör auf. Du scheinst nicht zu begreifen. Längst die Grenzen des geweihten Landes überschritten. Nino, Bananenschnabel hat Angst. Für dich heiße ich immer noch Baron Bananenschnabel-Freundchen. Und im Augenblick schweben wir alle in extrem großer Gefahr. Gefahr? Ha, ich hab keine Angst vor Gefahr. Hörst du mich, Gefahr? Ich lach dir ins Gesicht. Na, Bansai, was haben wir denn da? Kein Schimmerchen. Sieh, was meinst du? dasselbe habe ich auch gerade gedacht. Diese drei sind aber ziemlich dreist. Aber nur aus Versehen, das kann ich Ihnen versichern. Ein kleiner Navigationsfehler. Oh, warte mal, Momentchen. Dich kenne ich doch. Du bist Mufasas kleiner Luftikus. Gnädigste Schatzenwohl, ich bin sein Haus- und Hofmeister. Dann bist du also... Der zukünftige König. Und was machen wir mit kleinen Königen, die ihr Königreich verlassen? Ihr könnt gar nichts mit mir machen. Theoretisch könnten sie schon, wir sind ja auf ihrem Land. Aber Sasu, du hast mir gesagt, sie wäre nichts als sabbernde, dreckige, dumme Aasfresser. Sage, frag nicht, ne Ficht, dumme Form. Wer soll hier dumme Form sein? Meine Güte, ja, seht nur die Sonne, wir müssen nach Hause. So eilig, wir würden uns tierisch freuen, wenn ihr zum Essen bleibt. Ja, wir haben euch nämlich zum Fressen gern. Nein, dann lass ich aber auch mal. Wie wär's mit Löwenmaul? Gut, was? Hey, wollten wir das Essen eigentlich roh? Klar, wieso? Weil es gerade durchbrennt! Oh! Haben Sie abgehängt? Ich glaub schon. Wo ist Sasu? Ach so, mein kleines Hof, weißt du, für mich nicht wie wir Hopper auf Reiter. Wenn er kocht, dann schreit er. Oh nein, doch nicht Hopper auf Reiter. Hey, warum sucht ihr euch nicht jemanden, der sich wehren kann? Wie du? Ups. Ah!
Mietz, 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 Mietz. Das war's schon. Mach's nochmal, für mich. Wir bereuen es ja schon. Wagt es nie wieder, meinem Sohn zu nahe zu kommen. Das ist dein Sohn. So dein Sohn. Schluss dich mal. Nein, wie ich. Ich hatte keine Ahnung davon. Du? Nein, keine Spur. Nein. Ed? Tschüssi. Papa, du gehorchst mir nicht und das mit Absicht. Es tut mir doch leid. Gehen wir nach Hause. Also, ich fand dich sehr mutig. Sasu! Ja, Hoheit? Bring alle nach Hause. Ich muss meinem Sohn eine Lektion erteilen. Komm, Nala. Simba, viel Glück. Simba. Simba, du hast mich zutiefst enttäuscht. Ich weiß. Du könntest tot sein. Du gehorchst mir nicht und das mit Absicht. Und noch dazu hast du Nala in Gefahr gebracht. Ich wollte doch nur so mutig sein wie du. Ich bin nur mutig, wenn ich es sein muss. Simba, um mutig zu sein, muss man sich nicht immer in Gefahr stürzen. Aber du hast nie vor etwas Angst. Heute hatte ich Angst. Ehrlich? Ja, ich hätte dich verlieren können. Oh, also bekommen sogar Könige Angst, hä? Mhm. Aber weißt du was? Ich glaube, diese Hyänen hatten noch viel mehr Angst. Weil sich niemand mit deinem Papa anlegen will. Komm her, du. Oh nein, nein, nein. Papa? Hm? Wir sind Kumpels, richtig? Richtig. Wir bleiben auch immer zusammen, richtig? Simba, mein Vater hat mir etwas sehr Wichtiges anvertraut. Sieh hoch zu den Sternen. Die großen Könige der Vergangenheit sehen von dort auf uns herab. Wirklich? Ja. Und wenn du dich einsam fühlst, denk immer daran, dass diese Könige dir den Weg weisen werden. Und ich auch. Oh Mann, dieser blöde Mufasa. Ich werde eine Woche nicht sitzen können. Das ist nicht komisch, Ed. Halt die Klappe! Seht euch nur an. Kein Wunder, dass wir in der Nahrungskette ganz unten rumsabbern. Oh Mann, ich hasse rumsabbern. Tja, wenn es diese blöden Löwen nicht gäbe, würden wir hier den Laden schmeißen. Ja, Mann, ich hasse Löwen. So protzig. Und haarig. Und stinkig. Und Mann, sind sie hässlich. Ganz so schlimm sind wir Löwen auch wieder nicht. Ach, Scar, du bist nur... Wir haben schon Angst, es könnte jemand Wichtiges sein. Ja, Mufasa zum Beispiel. Ja. Verstehe. Das ist ein mächtiger Löwe. Du sagst es. Ich zitter schon, wenn ich seinen Namen höre. Mufasa. Sag's nochmal! Mufasa! Mufasa, Mufasa, Mufasa! Das kribbelt! Ich bin von Idioten umgeben. Naja, du, Scar, du bist einer von uns. Ich meine, du bist ein Kumpel. Entzückend. Ah, oh, das gefällt mir. Er ist zwar nicht grünlich, aber er benimmt sich trotzdem so vor. Ja, hey, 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 Scar, hast du was zu fressen dabei? Fressi, fressi, fressi. Eigentlich habt ihr das gar nicht verdient. Ich habe euch diese Löwenkinder praktisch zum Geschenk gemacht. Aber nicht mal die habt ihr beseitigen können. Weißt du, Scar, es war ja nicht so, als ob sie alleine da waren. Ja, was hätten wir tun sollen? Mufasa töten? Erraten. Ich weiß, die Beschränktheit der Hyänen ist bestimmt alles andere als klein. Ich will nebenbei nur erwähnen, ich red nicht nur Löwenlatein. Die stumpfen Visagen betonen, die oberen Etagen sind leer. Ich rede von Königen, von Thronen und auch Unwissen schützt euch nicht mehr. Seid bereit.
die Zeit eures Lebens. Seid bereit für den größten der Kuss. Die goldene Ära schleicht näher und näher. Und was springt für uns raus? Ich lasse euch schon nicht aus, ihr dämlichen Viecher. Der Lohn ist euch sicher. An den Tag, wenn das Recht triumphiert und mich endlich von Knechtschaft befreit. Ja, seid bereit. Ja, seid bereit. Wir sind immer bereit. Bereit für den Tod des Königs. Wieso ist er krank? Nein, du Null, wir bringen ihn um. Und Simba auch. Tolle Idee, wir brauchen schon König. Niemand, niemand. Idioten, es wird einen König geben. Was doch, Ich werde König sein. Haltet zu mir. Und ihr werdet nie wieder Hunger leiden. Zukunft gibt so viel zu verändern. Das meiste krieg sowieso ich. Ich darf trotzdem höflichst erinnern, kein Krümelchen gibt's ohne mich. Seid bereit für den Kuchen des Jahrhunderts. Seid bereit für den teuflischsten Part. Ich plane seit Jahren, ich trotz aller Gefahren. Gerissen, verbissen, ganz ohne Gewissen. Jetzt bin ich geboren zum Herrscherkorn. Wundervolle Überraschung für dich. Toll, was ist es? Wenn ich's dir sagen würde, wäre es ja keine Überraschung mehr, nicht wahr? Aber ich kann ja so tun, als wäre ich überrascht. Du bist ein so ungezogener Bengel. Ach bitte, Onkel Star. Nein, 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 nein. Das betrifft nur dich und deinen Papi. Du weißt schon, so eine Art Vater-Sohn-Geschichte. Tja, ich werde ihn jetzt holen. Ich komm mit dir. Nein. Nein, du bleibst hier auf dem Felsen. Wir wollen doch nicht, dass dir so ein Malheur passiert wie neulich bei den Hyänen. Du hast davon gehört? Simba, wer hat nicht davon gehört? Wirklich? Oh, ja. Ein Glück, dass Papi da war, um dich zu retten, hä? Oh, und ganz unter uns. An unserem süßen kleinen Gebrüll müssen wir noch etwas arbeiten, hm? Oh, in Ordnung. Hey, Onkel Scar, ist das eine schöne Überraschung? Simba, sie ist zum Sterben schön. Du bleibst hier. Aber wenn ich mir nur ein ganz kleines, schwaches, krankes Rost begegne. Nein! Wir warten auf das Zeichen von Scar. Da ist er. Also los! Kleines Gebrüll. Mufasa, Mufasa, die Erde, sie ist in Panik, in der Schlucht. Simba ist dort unten. Simba? Ich muss hin! Wo?
Lang lebe der König. Simba, was hast du getan? Die Herde hat mich überrascht und er wollte mich retten. Es ging alles so schnell, ich wollte doch nicht, dass sowas passiert. Aber nein, natürlich wolltest du das nicht. Niemand, weißt du, niemand will, dass solche Dinge passieren. Aber der König ist tot. Und wenn du nicht gewesen wärst, würde er noch leben. Oh, was wird deine Mutter dazu sagen? Was soll ich jetzt tun? Lauf weg, Simba. Lauf. Lauf weit weg und komm nie mehr zurück. Tötet ihn. Ist er sowieso schon so gut wie tot. Und falls er zurückkommt, töten wir ihn. Ja! Hörst du das? Wenn du zurückkommst, töten wir dich! Mufasas Tod ist eine furchtbare Tragödie. Doch Simba zu verlieren, der sein ganzes Leben vor sich hatte, ist für mich ein ganz besonders schmerzlicher Verlust. Und somit übernehme ich nur schweren Herzens die Nachfolge als König. Doch aus der Asche dieser Tragödie steigen wir empor, um das kommende neue Zeitalter zu begrüßen, in dem Löwen und Hyänen sich vereinen für eine große und glorreiche Zukunft. Das solltest du dir mal anschauen. Ich glaube, es lebt noch. Also gut, wen haben wir denn da? Oh nein, ein Löwe! Lauf, Bumba, mach
schon. Hey, Timon, es ist nur ein kleiner Löwe. Schau ihn dir an. Er ist so lieb und so allein. Sollen wir ihn behalten? Bomba, spinnst du? Wir reden hier von einem Löwenfressen-Typen wie uns. Aber er ist so klein. Bis er größer wird. Vielleicht ist er dann auf unserer Seite. Das ist wohl das Blödeste, was ich je gehört habe. Vielleicht ist er... Hey, keine schlechte Idee. Stell dir vor, er ist auf unserer Seite. Weißt du, einen Löwen zu haben, erscheint mir als durchaus praktisch. Also behalten wir ihn? Aber logisch, wer ist denn hier der Klügere, ich oder ich? Der Meinung bin ich auch. Ich bin schon fast gar. Los, wir packen uns in den Schatten. Alles klar, Kleiner? Ich glaub schon. Du könntest tot sein. Ich hab dich gerettet. Naja, Pumpe hat geholfen. Ein bisschen. Vielen Dank für eure Hilfe. Hey, wo willst du hin? Nirgendwo. Ey, das sieht trüb aus. Ich finde ihn eher süß und knuddelig. Nein, trüb wie traurig. Ach so. Hast du was ausgefressen, Kleiner? Unmöglich, er steht ja ganz oben in der Nahrungskette. In der Nahrungskette! Gut, woher kommst du? Ist doch egal, ich kann nie mehr zurück. Ah, du bist ein Außenseiter, na großartig, wieder auf. Was hast du angestellt? Etwas Furchtbares, aber ich will gar nicht darüber reden. Gut, wir wollen auch nichts darüber hören. Hör auf, Timon, können wir etwas für dich tun? Nein, es sei denn, ihr könnt die Vergangenheit ändern. Weißt du, Kleiner, mein Kumpel Timon pflegt in solchen Zeiten immer zu sagen, man muss seinen Hintern in die Vergangenheit bringen. Nein. Das heißt... Aber hör, leg dich lieber hin, bevor du dir noch wehtust. Es heißt, man muss seine Vergangenheit hinter sich bringen. Pass auf. Schlimme Dinge passieren eben und man kann überhaupt nichts dagegen machen, richtig? Richtig. Falsch. Wenn die Welt dir den Rücken kehrt, dann kehrst du der Welt auch den Rücken. Ich habe aber was anderes gelernt. Dann solltest du vielleicht etwas Neues lernen. Sprich mir jetzt nach. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Es heißt keine Sorgen. Hakuna Matata. Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata. Gilt stets als modern. Es heißt die Sorgen. Bleiben wir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, wir leben danach. Aber wieso? Weil es danach immer viel schöner ist als vorher. Weißt du, Kleiner, diese zwei Worte lösen all deine Probleme. Genau, nimm Pumba zum Beispiel. Ja, auch er war ein kleines Schwein. Auch ich war ein kleines Schwein. Bravo. Grazie. Ein Fluch, sein Geruch war ja kein lieblicher Duft. Er musste nur was fressen, schon kam die Geluft. Ich bin trotz allem Mut ein Sensibelchen. Es tat weh, als die anderen flüchteten. Sie war katastrophal. Sie war katastrophal. Das ewige Hunger tut so mal. Und das ständige Pumba, doch nicht vor den Kindern. Oh, Entschuldigung. Hakuna Matata, dieses Wort sag ich gern. Hakuna Matata, gibt stets als Modell. Zuhause. Hier lebt ihr? Wir leben, wo es uns gefällt. Ja, ungeniert und fern der Heimat. Das ist wundervoll. Ich verhungere. Ich könnte jetzt glatt ein ganzes Zebra verdrücken. Zebra ist heute leider aus. Und Antilope? Und Gnu? Nein. Hör mal, Kleiner, wenn du hier bleibst, musst du fressen, was wir fressen. Hey, hier gibt's bestimmt unheimlich viel zu entlarven. Was ist das? Eine Larve? Was denn sonst? Ekelhaft. Das schmeckt wie Hühnchen. Schleimig, jedoch vitaminreich. Delikatessen nur vom Feinsten. Die kommen mit einer knusprigen Hülle ummantelt. Du lässt dich noch vom Halten. Ich sag dir was, Kleiner. So lässt sich wirklich leben. Keine Vorschriften, keine Pflichten. Mit der feinen Cremeverlust. Und das Schönste von allem. Keine Sorgen. Nun, Kleiner. Na ja, Hakuna Matata. Schleimig, jedoch vitaminreich. Genau. Trouble I've seen, no
Nobody knows my soul. Oh, Sasu, ich krieg schon Depressionen. Wie wär's denn, wenn du mal etwas Fröhliches singst? Diese Welt ist klein, so klein. Nein, nein, alles, aber nur das nicht. Sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse, tout en rond, sur le pont d'Avignon, on y danse, on y danse. So was hätte mein Vater nie von dir verlangt. Was? Was hast du gesagt? Ach, damit. Du kennst das Gesetz. Niemand, niemand nennt diesen Namen in meiner Gegenwart. Ich bin der König. Ja, Hoheit, Sie sind der König. Ich habe ihn nur erwähnt, um die Vorzüge der verschiedenen Könige zu vergleichen. Hey, Boss! Was ist denn jetzt schon wieder? Wir haben einen Huhn mit dir zu rupfen. Hier gibt's keine Hühner, Scar. Hier gibt's gar nichts, nicht mal Wasser. Ja, kein Aas hat was zu fressen. Hier gibt's nicht mal ein Aas, das man fressen kann. Ihr wisst doch, dass die Löwinnen für die Jagd verantwortlich sind. Aber sie wollen nicht jagen. Oh, fress, Sasu. Oh, ich schmecke bestimmt nicht. Ich wäre so zäh und unverdaulich. Oh, Sasu, red keinen Unsinn. Da fehlt nur eine festliche Garantie. Das Leben was das schön ist, einfach mal Wasser. Was hast du gesagt? Ich sagte Mut. Ich sagte mit Wasser? Gut, nun verschwindet. Ja, aber wir haben noch Hunger. Hinaus! Wow. Nicht schlecht, Simba. Danke. Bin ich aber satt. Ich auch. Ich hab gefressen wie ein Schwein. Pumba, du bist ein Schwein. Ach so, ja. Timon? Ja? Hast du dich jemals gefragt, was diese leuchtende Pünktchen da oben sind? Pumba, ich muss nicht fragen, ich weiß es. Oh, was sind sie? Na, Glühwürmchen. Glühwürmchen, die da oben feststecken, auf diesem großen blau-schwarzen Ding. Oh, echt? Ich dachte immer, das wären Kugeln aus Gas, die in Milliarden Kilometer Entfernung verglühen. Pumba, bei dir besteht alles aus Gas. Simba, was sagst du dazu? Nun, ich weiß sowas nicht. Oh, komm schon, sag. Komm schon, jetzt bist du dran. Sag. Mir hat mal jemand erzählt, dass die großen Könige der Vergangenheit da oben sind und auf uns aufpassen. Wirklich? Meinst du etwa, wir werden von einem Haufen toter Monarchen beobachtet? Die Geschichte her. Ja, ja. Welches Blöde hat denn das erfunden? Ja, ziemlich dumm, ne? Oh, ich lach mich nur. Ja. Habe ich irgendwas Falsches gesagt? Ich hab dir doch
gemacht, der Junge? Nala? Bist du's wirklich? Wer bist du? Ich bin's. Simba. Simba? Aber was machst du? Ich freue mich so, dich zu sehen. Hey, was geht dir eigentlich vor? Was machst du denn hier? Was soll das heißen? Was machst du denn hier? Tom, Donnerwetter nochmal, was geht dir vor? Timon, das ist Nala. Wir sind die besten Freunde. Freunde? Ja. Hey, Pumba, komm mal her. Nala, das ist Pumba. Pumba, Nala. Freut mich, deine Bekanntschaft zu machen. Es freut mich ebenso. Sehr angenehm. Moment mal, Auszeit. Also nochmal von vorn. Du kennst sie. Sie kennt dich. Aber sie will ihn auffressen und... Alle sind damit einverstanden? Hab ich was nicht mitgekriegt? Beruhige dich, Timon. Ich kann es kaum erwarten, den anderen zu erzählen, dass du hier bist. Und deine Mutter, wie wird sie reagieren? Sie soll es gar nicht erfahren. Niemand soll es erfahren. Natürlich sollen sie. Sie glauben alle, du bist tot. Ich und tot? Ja. Scar hat uns alles über die Schlucht erzählt. Hat er das? Was hat er euch denn noch erzählt? Spielt das für eine Rolle? Du lebst. Und das bedeutet, dass du der König bist. König? Gnädigste, da hast du aber auf den falschen Löwen gesetzt. König? Meister, ich liege dir zu Pfoten. Hör auf damit. Ich liege dir zu Füßen, nicht zu Pfoten. Und lass das, er ist doch nicht der König. Oder? Nein. Simba. Nein, ich bin nicht der König. Ich sollte König werden, aber das ist schon sehr lange her. Also nochmal von vorne. Du bist der König, ohne uns ein Wörtchen zu sagen? Ich bin aber immer noch der Gleiche. Ja, aber mächtig. Würdet ihr uns entschuldigen, nur für ein paar Minuten? Hey, wenn sie was zu sagen hat, kann sie es auch vor uns tun. Nicht wahr, Simba? Vielleicht ist es besser, wenn er geht. Schon geht's los. Dass man sich so in jemandem täuschen kann. Timon und Pumba, du wirst sie noch lieben lernen. Was? Was ist denn? Es ist, als wärst du wieder auferstanden. Du hast keine Ahnung, was das den anderen bedeuten wird. Was es mir bedeutet. Nala, schon gut. Du hast mir richtig gefehlt. Du hast mir auch gefehlt. Weißt du was, Pumba? Mir stinkt's. Oh. Entschuldigung. Nicht du. Die zwei. Sie. Er. Alleine. Was hast du dagegen? Ich seh's jetzt schon kommen. Was? Sie ist das A und O. Wo? Sie werden sich verlieben, glaub es mir. Dann sind wir nur noch so. Oh. Die zärtliche Begegnung ist wie ein Zauberer. Es ist ja so romantisch, aber das Desaster fängt erst an. Mit allem, was wir sehen. Wie soll ich's ihr erklären, ob sie es auch versteht? Sie will die Wahrheit, die Vergangenheit. Wer weiß, ob sie dann geht. Was will er nur verbergen? Er tut's die ganze Zeit. Warum will er kein König sein? Denn als König wär er Nacht verliebt, kommen wir nicht drum rum. Die schöne Zeit der Unbekümmertheit ist um, mein Freund, wie dumm. Ist es nicht schön hier? Ja, schon, Simba. Aber trotzdem verstehe ich etwas nicht. Du warst doch die ganze Zeit am Leben. Warum bist du nicht zum Königsfelsen zurückgekommen? Nun, ich musste mal was alleine unternehmen. Mein eigenes Leben führen. Das habe ich auch und es ist toll. Wir hätten dich zu Hause dringend gebraucht. Niemand braucht mich. Doch, das tun wir. Du bist der König. Nala, begreif doch, ich bin nicht der König. Scar ist König. Simba,
Seinetwegen sind die Hyänen im geweihten Land. Was? Es ist alles zerstört. Es gibt nichts zu essen, zu trinken. Simba, wenn du nicht bald was unternimmst, werden alle verhungern. Das kann ich nicht mehr. Das würdest du nicht verstehen. Das würde ich nicht verstehen. Nein, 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 vergiss es. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Das habe ich hier draußen gelernt. Weißt du, schlimme Dinge passieren eben. Simba. Aber man kann überhaupt nichts dagegen machen. Warum sich also Sorgen machen? Weil es immer noch deine Pflicht ist. Du bist auch weggegangen, oder nicht? Ja, um Hilfe zu suchen. Und ich habe dich gefunden. Versteh doch endlich. Du bist unsere einzige Hoffnung. Tut mir leid. Was ist nur aus dir geworden? Ich erkenne dich gar nicht mehr. Du hast recht. Ich bin anders. Bist du nun zufrieden? Nein, zutiefst enttäuscht. Jetzt fängst du auch noch an, wie mein Vater zu reden. Gut, wenigstens tut's einer von uns. Hör zu! Glaubst du, du kannst dir einfach auftauchen und mein Leben umkrempeln? Du weißt nicht mal, was ich durchgemacht habe. Sag's mir endlich, dann weiß ich es. Vergiss es. Schön! Sie irrt sich. Ich kann nicht mehr zurück. Wozu denn überhaupt? Dadurch ändert sich nichts. Man kann die Vergangenheit nicht ändern. Du hast versprochen, immer für mich da zu sein. Aber du bist es nicht. Es ist alles meinetwegen. Es ist meine Schuld. Ich bin an allem schuld. Mach hier bitte keinen Aufstand, ja? Ich muss nicht aufstehen, du musst aufstehen. Was soll das, Affentheater? Hör endlich auf, mir zu folgen. Wer bist du? Die Frage ist, wer bist du? Ich wusste es mal. Jetzt bin ich mir nicht mehr so sicher. Nun, ich weiß, wie du bist. Psst, komm her. Es ist ein Geheimnis. Schluss damit, was willst du? Was soll das überhaupt heißen? Es heißt, dass du ein Affe bist. Und ich nicht. Ich fürchte, du bist ein bisschen durcheinander. Falsch. Hier ist nur einer durcheinander. Du weißt nicht mal, wer du bist. Oh, und du weißt es natürlich. Natürlich. Du bist Mufasas Junge. Überrascht? Hey, warte! Du kanntest meinen Vater? Wieder falsch. Ich kenne deinen Vater. Nimm's bitte nicht zu schwer. Aber er ist vor langer Zeit gestorben. Nein, schon wieder falsch. Er lebt. Und ich werde es dir auch beweisen. Folge nur dem alten Rafiki, er kennt den Weg. Komm mit. Das ist nicht mein Vater. Das ist nur mein Spiegelbild. Nein. Sieh näher hin. Siehst du? Er lebt in dir. Simba. Vater. Simba. Du hast mich vergessen. Nein, das könnte ich nicht. Du hast vergessen, wer du bist und somit auch mich. Hör auf dein Herz, Simba. Du bist zu etwas anderem bestimmt. Du musst deinen Platz im ewigen Kreis einnehmen. Wie soll ich das machen? Ich bin nicht mehr derselbe. Vergiss niemals, wer du bist. Du bist mein Sohn und der wahre König. Du musst dich wieder daran erinnern. Nein, bitte! Verlass mich nicht! Vater! Was war das? Das Wetter! Äußerst seltsam, findest du nicht? Ja, der Wind wechselt wohl seine Richtung. Ah, Wechsel ist gut. Ja, aber nicht so einfach.
Ich weiß, was meine Pflicht ist, aber wenn ich zurückgehe, muss ich mich meiner Vergangenheit stellen. Ich bin so lange davor geflohen. Au! Hey, warum hast du das gemacht? Ist doch egal, es ist Vergangenheit. Ja, aber es tut immer noch weh. Oh ja, die Vergangenheit kann wehtun. Aber wie ich es sehe, läuft man entweder davon oder man lernt davon. Ah, siehst du? Also, was hast du jetzt vor? Zuerst nehme ich dir den Stock weg. Nein, nicht den Stock. Hey, wo bist du hin? Wo ich hingehöre? Hey, wach auf! Beruhigt euch! Ich bin's! Mach das nie wieder, verstehst du? Fleischfresser! Wisst ihr vielleicht, wo Simba steckt? Ich dachte, er wäre bei dir! Ah, auch, aber jetzt ist er weg. Wo ist er? Hier findet ihr ihn bestimmt nicht! Der König ist zurückgekehrt! Ich kann's nicht glauben! Er geht wieder zurück! Zurück? Was meinst du damit? Hey, was geht hier eigentlich vor? Wo kommt der Affe her? Simba will jetzt gegen Scar antreten. Wer? Scar. Was ist ein Scar? Nein, er ist dein Onkel. Der Affe ist dein Onkel? Nein, Simba will Scar vertreiben und endlich seinen Platz als König einnehmen. Ich wollte es dir nicht glauben. Wieso bist du denn hier? Weil ich endlich zur Vernunft gekommen bin. Und bestimmt nicht ohne Kopfschmerzen. Außerdem ist das mein Königreich. Und wenn ich nicht dafür kämpfe, wer dann? Ich folge dir. Es wird gefährlich sein. Gefahr? Ha! Hörst du mich Gefahr? Ich lach dir ins Gesicht. Ich weiß wirklich nicht, was daran komisch sein soll. Timon, Pumba, was macht ihr denn hier? Stets zu Dienst, Majestät. Oh, kämpfen wir mit deinem Onkel etwa um das hier? Ja, Timon, das ist mein Zuhause. Oh, ein bisschen überholungsbedürftig. Nun, Simba, wenn's dir so wichtig ist, bleiben wir bis zum bitteren Ende. Hyänen. Ich hasse Hyänen. Und wie wollen wir jetzt an diesen Typen vorbeikommen? Lebendiges Fleisch. Gute Idee. Moment! Komm schon, Timon, ihr müsst sie irgendwie ablenken. Soll ich mich jetzt an einen Fummel schmeißen und Hula tanzen? Hua! Hast du Hunger, mein Gott, du bist fest direkt. Dann ist Pumba hier, was hätte sich das weggeschmeckt. Soll das Gute sein, denn das hätte mein Gott, der Jahr wäre fein. Wir versinken, wir entsinken, mit dem Grundschwein. Alle wollen Schweine sein. Hoi! Nala, du suchst meine Mutter und rufst die Löwin zusammen. Ich suche Ska. Ja, Scar. Wo sind deine Löwinnen? Sie bringen keine Beute mehr nach Hause. Scar, es gibt keine Beute. Die Herden sind weitergezogen. Nein, ihr gebt euch einfach nicht genug Mühe. Es ist vorbei. Es ist nichts mehr übrig. Uns bleibt nur eine Wahl. Wir müssen den Königsfelsen verlassen. Wir gehen nirgendwo hin. Dann hast du uns zum Tode verurteilt. So sei es dann. Das kannst du nicht machen. Ich bin der König. Ich kann machen, was immer ich will. Wärst du ein halb so guter König wie Mufasa? Ich bin zehnmal so gut wie Mufasa es war. Mufasa? Nein, du bist tot. Mufasa? Nein, ich bin's. Simba, du lebst? Wie ist das möglich? Das ist nicht wichtig. Ich bin zu Hause. Simba? Simba! Oh, was für eine freudige Überraschung, du! Lebst noch! Nenn mir einen guten Grund, warum ich dich nicht in Stücke reißen soll, Simba. Das musst du verstehen. Die überwältigenden Pflichten eines Königs sind nicht länger die deinen. Danke, Abska. Oh, ja, nun, mit Freude natürlich. Es gibt da aber ein klitzekleines Problem. Sieh nach oben.
Sie halten mich für den König. Wir aber nicht. Simba ist der wahre König. Du hast die Wahl, Scar. Entweder dankst du ab oder du kämpfst. Oh, muss es immer in Gewalt enden? Ich wäre ungern für den Tod eines Familienmitgliedes verantwortlich. Meinst du nicht auch, Simba? Diesmal falle ich nicht drauf rein, Scar. Das habe ich hinter mir gelassen. Was ist mit deinen treuen Untertanen? Ob sie es hinter sich gelassen haben? Simba, wovon redet er überhaupt? Ah, dein kleines Geheimnis hast du also für dich behalten. Los, Simba, jetzt kannst du es ihnen endlich beibringen. Sag ihnen, wer für Mufasas Tod verantwortlich ist. Ich bin es. Das ist nicht wahr. Sag mir, dass das nicht wahr ist. Es ist wahr. Seht ihr, er gibt es zu. Mörder. Nein, es war keine Absicht. Wenn du nicht gewesen wärst, wäre Mufasa noch am Leben. Deinetwegen ist er tot. Willst du das leugnen? Nein. Dann bist du schuldig. Nein, ich bin kein Mörder. Simba, was hast du wieder angestellt? Aber Papi kann dich dieses Mal nicht mehr retten. Und jetzt weiß auch jeder, warum. Timba! Wo habe ich das bloß schon mal gesehen? Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Augenblick. Oh ja, ich erinnere mich. Genau so sah dein Vater nämlich kurz vor seinem Tode aus. Nun verrate ich dir mein kleines Geheimnis. Nein, Simba, bitte. Sag ihnen die Wahrheit. Wahrheit? Die Wahrheit liegt im Auge des Betrügers. Na gut. Na gut. Ich hab's getan. So, dass sie dich hören. Ich tötete Mufasa. Simba, ich gehöre doch zur Familie. Die wahren Feinde sind die Hyänen. Es ist alles ihre Schuld. Es war ihre Idee. Warum sollte ich dir glauben? Du hast mir mein Leben lang nur Lügen erzählt. Was hast du jetzt nur vor? Du wirst doch deinen eigenen Onkel nicht töten. Nein, Scar. Ich bin nicht wie du. Oh, Simba, danke schön. Du bist zu gütig. Ich mach's wieder gut, ich versprech's. Sag mir, wie ich's dir beweisen soll. Sag's mir, ich tu alles. Lauf. Lauf weg, Scar. Und komm nie mehr zurück. Ja, natürlich. Wie ihr wünscht, Eure Majestät. So habe ich es auch verstanden. Ed? Nein, nicht doch. Lass mich erklären. Nein, ich meinte doch nicht. Nein, ich meinte doch nicht. Nein, nein, ich hab doch nicht. Ich hab doch nicht.
Zeit ist gekommen. It's enough to make kings and vagabonds believe.